Tod? Essen ist fertig. Ja, ja, ich komme. Es war nicht viel in der Küche, tut mir wirklich leid. Schon lustig. Mein Job hat jetzt einen Android. Und als ich jemanden für diese scheiß Hausarbeit brauche, was tue ich? Ich kaufe mir einen verdammten Androiden. Was für ein Witz. Klar, Androiden sind ja so scheiß großartig. Sie versagen nie, sind nie müde, nie traurig. Sie sind so perfekt. Sie haben mein Leben versaut. Was glotzt du so? Was ist dein scheiß Problem? Nicht gerade ein Traum hier, was? Glaubst du vielleicht, es ist einfacher? Glaubst du vielleicht, ich bin schuld, dass wir in diesem Dreckloch leben? Ich bin schuld, dass deine Mutter abgehauen ist? Hör auf mit den Trogentoren. Manchmal machst du mir echt Angst dort. Die scheiß Schlampe ist einfach abgehauen. Diese verfluchte Ohr hat mich wegen einem beschissenen Buch einfach verlaufen. Alles deine Schuld. Daddy, nein! Es ist alles deine Schuld! Komm wieder her! Komm wieder her! Komm sofort hierher! Du bleibst da. Rühr dich ja nicht vom Fleck. Oder setz was wie letztes Mal. Die Schlampe ist einfach abgehauen. Es hätte schön sein können. Könnte Familie... Aber nein! Ihr war egal, wie ich mich fühle. Ich habe alles getan... ...und um sie glücklich zu machen, aber es war ja nicht genug. Ich war nicht gut genug für sie! Wolle. Die Schlampe ist immer nur sie für sie! Du bist so schön bei dir! Ich bin. Ich bin. Alles ihr bereit? Deskоновere Musik ... Aufmerksam! Das war's für heute. Keine Mistkette! Sie sollten das lassen, Todd, Alice. Du hältst dich da raus, sonst bist du da... Alice! Teddy ist sehr wütend. Na los, komm her, du kleine Kleine! Nein, Daddy, nicht! Tut mir nicht weg! Bitte, tut mir nicht weg! Komm raus da! Zwing mich nicht, dich zu holen! Das ist alles deine Schuld! Das ist alles deine Schuld! Sie ist wegen dir weg! Hör auf, du zappelst! Ich werde dir Respekt beibringen! Du wirst schon sehen, wer hier der Boss ist! Hör auf, Benny! Das ist dein Besten, Alice! Das reicht jetzt! Lassen Sie sie! Was soll das denn werden? Leg die Waffe weg! Und mach, dass du rauskommst! Das ist dein Befehl! Nein! Lassen Sie sie in Ruhe! Was soll ich? Du kommandierst mich rum? Was willst du tun? Du willst mich erschießen, wirklich? Du schießt auf einen... Du hast wohl ein Problem. Das sollten wir beheben. Fort ist Cara! Geh, Sie schwenken! Komm her, Mason Strick! Komm her, Mason Strick! Du gehörst mir. Du tust, was ich sage. Du gehörst mir. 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 Du gehörst mir.